Phase extreme Kieferschmerzen Ja. hatte. Also da war ich dann auch beim Physiotherapeuten 6 oder sogar nach 12 Sitzungen. Morgens schon mit Kopfschmerzen und Nacken und allem aufgewacht. Und wir schließen. So ein klein wenig weichst du aus. Nämlich hier nämlich das Ende. Oh. Oh. Bewegt der Kopf zumindest. Wahnsinn. Nach vorne. Also bei den Videos hören sich die Geräusche ja schon fies an, wenn man hier selber liegt. Oh. Ganz öffnen. Wir schließen. Hey, du weichst nicht mehr aus. Ja gut. Das ist auch das verrückteste Gefühl hier oben gerade. Ja? Ja, finde ich wirklich. Wie bewegt es sich? Das ist irgendwie verrückt, finde ich. Ich kann es gar nicht beschreiben, aber es ist ein verrücktes Gefühl. Irgendwie so da, also Die ja. oberen Kopfgelenke. Ja. Genau das Ja. meine ich im Atlasbereich, vom Ja. Kiefergelenk. Da war wirklich so viel.